Hallo Freunde, heute wollte ich euch mal zeigen, wie ich hier meinen Ofen anmache. Ich lege erstmal ein paar Scheithölzer unten hin. Natürlich richtig trocken, das ist ganz wichtig. Wenn die feucht sind, wird das nichts. Und da drauf lege ich dann meine dünnen Äste. Die müssen natürlich auch richtig trocken sein, weil es sonst auch anfängt zu qualmen. Man kriegt den Ofen definitiv nicht an. Und die ganze Wohnung bzw. das ganze Haus wird durchgequalmt. Dass man so also quasi nur noch den Ofen zumachen kann und man kriegt es einfach nicht an. Alles schon erlebt hier. So, dann habe ich hier so einen kleinen Anzünder. Den packe ich so drauf. Wie gesagt, also wichtig ist immer, das muss richtig knochentrocken sein, das Holz. Sonst hat man da keinen Spaß dran. Ich habe das also, ich mache das hier schon 20 Jahre und ich habe das also auch schon ein paar Mal gehabt, dass das nur noch gequalmt hat. Aber Gott sei Dank habe ich so einen riesigen Ventilator. Ich habe dann das Fenster aufgemacht und den Qualm dann quasi rausgepustet. Dann hielt sich das also alles noch so im Rahmen. Wenn man den nicht hat, dann hat man echt das Problem. Dann ist die ganze Bude voller Qualm und dann kann man nur überall Fenster aufreißen und dann, was weiß ich, wie viele Stunden warten, bis das abgezogen ist. Sonst kriegt man eine schöne Rauchvergiftung, ne? Muss man wirklich vorsichtig sein. Aber so brennt das jetzt vernünftig runter. Das finde ich immer am schönsten. Jo. Das war's. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. So Freunde, ich bin's nochmal. Das wollte ich euch mal kurz zeigen, wie schön das runtergebrannt ist schon. So, das war's aber jetzt. Tschüss.